Patrick, ich bin Texas. Oh, die allerseits. Ich bin auch Texas. Oh, die allerseits. Ich bin ein Kuhbauer. Ich weiß, was Pferde ist. Oh, die allerseits. Und was Pferde ist. Oh, die allerseits. Ich bin ein Kuhbauer. Wir hören jetzt wohl besser auf damit. Die Sterne am Firmament sind doof und trübe, wenn sie über Texas scheinen müssen. Hey Patrick, wie sehe ich jetzt aus? Ähm, dämlich? Nein, natürlich wie Texas. Wo liegt da der Unterschied?